Ein Tag im Leben eines Rentners auf Mallorca. Es ist 8 Uhr morgens auf der schönen Insel Mallorca und ich stehe als Rentnerin gut ausgeruht und voller Energie auf. Der Tag kann beginnen. Zuerst öffne ich meine Fensterläden und lasse das warme Sonnenlicht in mein Zimmer strömen. Dann mache ich mich auf den Weg in die Küche, um mir ein leckeres Frühstück zuzubereiten. Ich entscheide mich für eine Tasse Kaffee und ein Croissant, schließlich bin ich im Urlaub und da kann man schon mal sündigen. Nach dem Frühstück starte ich mein Tagesprogramm. Ich schnappe mir meinen Roller und fahre zum nächstgelegenen Supermarkt, um meine Vorräte aufzufüllen. Dabei kann ich die schöne Landschaft Mallorcas genießen. Zurück in meiner Wohnung widme ich mich meiner Lieblingsbeschäftigung, dem Lesen. Ich schnappe mir mein Buch und lege mich auf meine Terrasse, wo ich den Blick auf das Meer genießen kann. Nach ein paar Stunden Lesen ist es Zeit für eine kleine Pause. Ich beschließe, in ein nahegelegenes Café zu gehen und mir einen Café Kong Läche zu gönnen. Dort treffe ich einige andere Rentner, mit denen ich den neuesten Klatsch und Tratsch austausche. Es ist immer wieder erstaunlich, wie viel man in so kurzer Zeit lernen kann. Nach der kurzen Pause fahre ich mit meinem Programm fort. Ich beschließe, einen Spaziergang am Strand zu machen. Ich spüre das warme Sonnenlicht auf meiner Haut und höre das Rauschen der Wellen. Es ist einfach herrlich. Zurück in meiner Wohnung nehme ich mir etwas Zeit für meine tägliche Netflix-Stunde. Dabei kann ich meinen Körper und meinen Geist in Einklang bringen und mich von den Strapazen des Alltags erholen. Nach dem Yoga ist es auch schon Zeit für das Abendessen. Ich entscheide mich für eine leckere Paila, die ich in einem nahegelegenen Restaurant bestelle. Ich genieße den Blick auf das Meer und lasse den Tag langsam ausklingen. Nach dem Abendessen gehe ich ins Bett. Ich bin müde und zufrieden und freue mich auf einen weiteren Tag auf dieser schönen Insel. Das Leben als Rentner auf Mallorca ist einfach wunderbar.